Mods, die dein Spielerlebnis im LS22 angenehmer gestalten. Die grober Felderstellung Wer im LS22 zwei nebeneinander liegende Felder hat, auf denen eh das gleiche angebaut wird, hat sich sicherlich schon häufiger gedacht, aus den beiden Feldern ein großes zu machen, würde einiges erleichtern. Schon im Basegame ist das möglich, allerdings kannst du das zwischen den Feldern liegende Stück Land nur mit einem Pflug zur Feldfläche umgestalten. Und das ist vor allem für Perfektionisten, die die perfekten Feldkanten haben wollen, manchmal eine ziemliche Friemelarbeit. Erleichtert wird das durch die Mod grober Felderstellung. Einmal im Mod-Hub heruntergeladen, kannst du nun mit allen Grubbern, Kreiseleggen, Spatenmaschinen, Scheibeneggen und tiefenlockeren Feldfläche erstellen. Achte darauf, dass du diese Funktion mit Z aktivieren musst, bevor du mit der Arbeit loslegst. Und von da an geht die Felderstellung nicht nur schneller, sondern auch um einiges genauer. Du findest die Mod im offiziellen Mod-Hub vom LS22. Allerdings ist sie nur für den PC verfügbar.